In Wirklichkeit gibt es kein Tier auf dieser Welt, das Schaf wäre auf einem Bett. Obwohl. Na du kleines Betthupfer. Ja, ich mein schon dich. Wie wär's mit einem animalischen Schäferstündchen in deinem Lotterbett. Ich bin zwar nur eine Bordsteinschwalbe, aber auch in einer Betthase. Na mit dem Hengst, du kleines Pferd. Ich hab Bock drauf, dich anzustehen und jahrelang dafür gebüffelt, dass ich mein Schneckerl nicht den Wolf holte. Also, wenn du einen Bär siehst, fass an. Es rentiert sich. Und ich seh Sterne, also sei kein Frosch, sonst würde ich mich fuchsen. Dreh dir den Hahn ab und mach die Pflege. Servus. Ja, ich hab mich fuchsen.